Die was? Die Aufzeichnung muss ich. Mein Mann will seine Kamera ins Feuer schmeißen. Ach so, ja. Mir ist so kalt. Ich muss erstmal die Kältetropfen, die Eisperlen. Du hast schon zu viel Eis gegessen. Ja. Das ist oben raus aus dem Kopf. Genau, das rächt sich jetzt bitterböse. Ist dir das nicht zu warm mit der Decke? Nee, Nee. da. Naja, du kannst dich ja jetzt auf die Decke draufsetzen und da hast du immer noch kuschelig gemütlich, ne? Ja. Und ich kann dich ja, wenn du willst, jetzt noch mal ein Stück zurückschieben, ne? Ist weg vom Feuer, so. Ne? Ist wieder etwas kühler. Ich mag mal runter auf den Spielplatz. Nee, du hast Schlafanzug an, Schnupsi, jetzt geht's nicht mehr auf den Spielplatz. Hier sind deine Boots, aber du bleibst hier, mein Schatz. Das war bloß vom... Prost. Aber ich hatte nicht gewusst, dass ich das Man Sachen sieht es nicht. anhabe. Nee? Ja, das ist schon Schlafsachen an, Ja. ne? Ich sag trotzdem Prost. Ja, einfach Prost, genau. Ich guck mal um die Ecke, ob wieder Gewitter ist. Im Moment noch nicht. Keine Chance heute. Nee. Mal beim Schornstein gucken, was ich da. Ob die Eidechse hier an den Steinen, ob die nicht sich auch wundert über das Feuer. Wo ist eine Eidechse? Na, hier unterm Stein ist die doch immer. Die wohnt doch hier. So. Da hinten ist immer noch Spielplatzbetrieb. Und wie sieht man die Funken aus dem Kamin? Nö, doch. Ist das jetzt eigentlich Ja. Heute, dass die Stämme richtig Feuer fangen. Gib mal ein bisschen Zunder, dass man was sieht. heiß genug? Encens, hier, Weihrauch da, wie heißt das? Dann zum Schluss. Ach so. Okidoki. Morgen wieder Fußball. Das sind jetzt die großen Kindermäuschen. Hm? Ist mein Bier schon auf? Ne? Ich halte mal ins Feuer, warte. Nee. Die Annika ist längst im Bett. Schmilz mal den Kopf ab. So, Danke. Ja? Mhm. So, dann kann ich das ja jetzt beenden hier, die Aufnahme. Sind wir noch mal hier und Prost! nachts wird das dann wieder.